Bonjour, recht schönen guten Morgen. Herzlich willkommen zum vierten Video von Thierry. Das ist zurzeit von der Serie, die er zurzeit übers Fasten macht. Heute geht es nochmal ein bisschen um den Unterschied zwischen Langzeitfasten und Kurzzeitfasten. Was passiert im Bereich der Hormone, welche werden da besonders ausgeschüttet und was eher nicht. Und es geht auch um die Symptome. Wann sollte man aufhören mit Fasten und welche Symptome sind ganz normal, was ist nicht unbedingt ein Anzeichen zum Fastenende. Also, los geht's. Bonjour, quatrième jour de cette semaine spéciale consacrée aux jeunes. Et je dis quatrième jour parce qu'en plus, demain je vais vous diffuser une autre vidéo que je viens juste d'enregistrer. Ja, guten Morgen, also herzlich willkommen zum vierten Tag von dieser Serie. Und ich sage vierter Tag, er hat gerade vorher noch ein Video aufgenommen, was dann morgen ausgestrahlt wird und was ich auch übersetze übers Trockenfasten. Das ist dann der 5. Tag, aber er hat trotzdem 4. Tag gesagt, er erklärt das nur ganz schnell. Différence temporelle, et je me suis planté, j'ai dit aussi quatrième jour, donc ça sera le 5e jour. C'est une vidéo sur le jeûne sec, mais avant, je me suis dit, j'ai envie de vous faire celle-là Aber vorher wollte er euch gerne dieses hier zeigen. Pour cette journée-ci, pour ce 4e jour, parce que précédemment, dans la vidéo précédente, on a exploré la question du jeûne court et du jeûne long. Weil vorher, im vorherigen Video haben wir über das Kurzzeitfasten und Langzeitfasten geredet. Je vais donner des éléments, on va y revenir. Hein. Et d'ailleurs, wir kommen da nochmal drauf zurück. Mon petit doigt me dit que cette semaine de vidéos quotidiennes va se transformer en 10 à 15 jours, tellement... Und übrigens hat er irgendwie das Gefühl, dass was er eigentlich als eine Woche angesagt hatte, diese Serie von kurzen Videos, das wird ein bisschen mehr werden, also 10 oder 15 Tage vielleicht. Il y a des questions auxquelles il faut répondre et tellement ce format de vidéos courtes, ciblées sur des questions spécifiques sur le jeûne semble vous plaire. Alors, weil es gibt viele Fragen, auf die es zu antworten gibt und außerdem scheint dieses Format scheint euch gut zu gefallen. Also es gibt viele positive Rückmeldungen, die ihr bis jetzt bekommen habt darüber. Moi je suis encouragé, je suis motivé et d'ailleurs vous pouvez dès à présent balancer. Also er ist motiviert und ermutigt und übrigens könnt ihr einen kleinen Daumen hoch machen für seine Videos, ja, dass es ein bisschen mehr Reichweite gibt. Un petit pouce bleu pour me motiver davantage à continuer cette série de vidéos. Donc on a vu dans la vidéo précédente les différences fondamentales qu'il y avait entre jeûne court et jeûne long. Also im vorherigen Video haben wir die grundsätzlichen Unterschiede gesehen zwischen kurzen und langem Fasten. Et on avait globalement conclu que le jeûne court avait une visée stimulante. Ja, und wir haben grob zusammengefasst, ne, dass die Kurzzeitfasten so eine belebende Wirkung haben, eine stimulierende Wirkung. Et le jeûne long avait une visée beaucoup plus détoxifiante. Und das Langzeitfasten mehr so eine Entgiftungsfunktion. Que si tu vises le nettoyage en profondeur, tu vas plutôt t'orienter vers un jeûne long. Also so wirklich so ein eine tiefenreinigende Absicht, dann Langzeitfasten. Si tu t'orientes vers plutôt une action stimulante, tu vas aller vers un jeûne court. À ceci près, et on le verra de multiples fois, que des jeûnes courts répétés, par exemple comme le jeûne intermittent, peuvent avoir une action. Allerdings kann man dazu sagen, dass mehrere Kurzzeitfasten hintereinander oder auch das Teilfasten, ja, dass es auch so eine entgiftende Wirkung hat. Nettoyante qui est certaine, hein, mais un en tant que... Eine reinigende Wirkung, das ist sicher, ne? Aber ein einzelnes Kurzzeitfasten, ne, das eher nicht. Si tu fais un jeûne très court, tu n'auras pas l'équivalent de l'action nettoyante d'un jeûne de 15 jours ou 3 semaines. Wie zum Beispiel, wie es der Fall sein kann bei 2 Wochen oder 3 Wochen Fasten, ne, was es auch gibt. On verra aussi qu'il y a des grosses différences en termes de vitesse de nettoyage, d'intensité de nettoyage entre le jeûne avec de l'eau et le jeûne sec. Mais wir werden auch noch sehen, dass es wirklich einen großen Unterschied gibt, was die Intensivität und die Effizienz betrifft zwischen Trockenfasten und Kurzzeitfasten. Aber das dann mehr dazu im Video von morgen halt. Ça c'est pour la suite, c'est pour les jours qui viennent. Aujourd'hui, j'avais envie de voir quand arrêter le jeûne. Parce que là, on a vu comment Heute wollte ich eben mit euch sehen, wann sollte man mit dem Fasten aufhören. commencer. On l'a vu, on l'a pas vraiment vu, on va voir un petit peu aussi. Ça aussi, on va faire... Wie sollte man mit dem Fasten anfangen? Das haben wir ein bisschen gesehen, eigentlich auch nicht, ne? Aber auch deswegen, Une vidéo spécifique, comment commencer le jeûne? Est-ce qu'il y a des conditions favorables pour commencer un jeûne? Est-ce qu'on peut se préparer? Also da macht er auch noch ein Video dazu und gibt es irgendwelche
vorteilhaften Bedingungen, wie man ein Fasten anfängt. Ne? So, was kann man dass es noch besser ist. Was kann man dabei beachten? Et à l'avance, ça on va le voir. Mais avant de savoir comment se préparer, parce que ça vous pouvez vous lancer n'importe comment dans un jeûne, surtout dans un jeûne court. Aber vorher, bevor er darauf zurückkommt, wie man sich darauf vorbereiten kann, weil braucht man eigentlich nicht. Man kann jetzt so Kurzzeitfasten, was er schon öfter gesagt hat, ne? Mal eine Mahlzeit weglassen oder so, oder mal einen Tag fasten, kann man wirklich ohne Probleme machen, ohne irgendwelche besonderen Vorbereitungen. J'avais envie de voir un petit peu quand arrêter le jeûne. Quels sont les signaux qui peuvent nous dire d'arrêter le jeûne? Also vorher wollte halt erstmal schauen mit euch zusammen, wann sollte man aufhören? Ne? Was sind die Signale, die uns anzeigen, dass man aufhören sollte mit dem Fasten? Alors, pour reprendre un petit peu quand même le contenu de la vidéo précédente sur les jeûnes courts et les jeûnes longs, Also nochmal kurz, um auf den Inhalt vom letzten Video zurückzukommen, über das Kurzzeit- und je Langzeitfasten. vous ai fait ce petit tableau qui permet de synthétiser un petit peu les différences entre jeûne court et jeûne long. Là, il y a Hat er euch mal diese kleine Tabelle hier gemacht, ne, die das ein bisschen zusammenfasst, die Unterschiede zwischen Langzeit- und Kurzzeitfasten. la colonne où il y a le jeûne court et là, il y a la colonne où il y a le jeûne long. Sur différentes hormones de Also links seht ihr hier das Kurz, ne, Kur, und rechts seht ihr Lang. l'organisme. Donc, on voit que sur l'adrénaline, le jeûne court augmente énormément la Und dann seht ihr eben die ganzen, also ganz links in der Spalte sind die Hormone. Und da fängt eben mit dem Adrenalin an. Und er erzählt jetzt viel darüber, ne? Aber eigentlich könnt ihr das alles direkt sehen hier. Also Adrenalin geht enorm hoch, beim Langzeitfasten nicht so sehr. Also es geht auch nicht so unbedingt runter, ne? Aber im Vergleich zum Kurzzeitfasten, also es geht vielleicht schon runter, das heißt aber nicht, naja gut. production d'adrénaline et de noradrénaline. Sur un jeûne long, on a plutôt une diminution. Le Ja, also doch schon, es geht runter, ne? jeûne court va avoir une action très dynamogène sur tous les organes. Ça va favoriser la détoxification, ça va pouvoir donner de l'énergie et ainsi Also es ist auf jeden Fall dynamisierend, ne? Und de suite. Noradrénaline aussi, un für alle Organe. neurotransmetteur essentiel du système nerveux sympathique. Donc, Noradrenalin, auch ein Neurotransmitter des Sympathikus, also mehr Konzentration, auch auf einer visuellen Ebene. Ja. donc acuité visuelle, focalisation, concentration qui est bien améliorée. Ça ne veut pas dire en jeûne long quand on voit diminution, ça Das heißt nicht unbedingt, dass man jetzt bei einem Langzeitfasten, dass man die ganze Zeit nur, dass das gar nicht mehr funktioniert und dass man gar nicht mehr konzentriert ist. ne veut pas dire qu'on va être complètement dans le brouillard pendant un jeûne long, mais il y a moins cet effet coup de fouet qu'on peut avoir dans un jeûne. Aber man hat beim Langzeitfasten auf jeden Fall weniger diesen Effekt. Auf Französisch sagt man coup de fouet, Peitschenhieb, ja, also so, dass es richtig Power gibt. Das hat man beim Langzeitfasten eben dann nicht. Un jeûne court. Ensuite, très intéressant, une hormone qu'on appelle le cortisol. Und dann hier sehr interessant, dieses Hormon, was man Cortisol nennt, ne? Le cortisol, c'est une hormone qui est produite par les glandes surrénales. Wird produziert von den Glandes surrénales, das hatte ich gestern schon im Video. Surrénal heißt Nebennieren, ja, also von Rein, surrénal auf der Niere aufgepflanzt. Das sind die Nebennierendrüsen. Et dont le corps dérive un produit qui s'appelle la cortisone, qui est fortement Und von diesem Cortisol, von diesem Hormon, leitet der Körper dann auch das Cortison ab, ja, anti-inflammatoire. Pour les was entzündungshemmend wirkt. personnes qui souffrent d'inflammation chronique, par exemple, des jeûnes courts répétés Also eine Person, die jetzt unter chronischen Entzündungen leidet, vont avoir une tendance anti-inflammatoire. die sollte, wenn die so mehrere Kurzzeitfasten hintereinander macht, ne, oder auch so Teilfasten, dann hat das auf jeden Fall so eine stark entzündungshemmende Wirkung. Also sehr, sehr positiv für Leute, die ständig chronische Entzündungen haben. Qui vont limiter l'inflammation et qui va avoir un effet très très favorable sur les inflammations chroniques. Les inflammations chroniques étant la plupart du temps liées au fait qu'il y a épuisement de la personne et que la Und diese chronischen Entzündungen, die sind meistens, haben die halt damit was zu tun, dass diejenige Person ständig erschöpft ist, ne? Ständig müde und personne ne produit pas en suffisance cette hormone qu'on appelle le cortisol. Und deswegen, weil sie ständig erschöpft ist, produziert die Person eben dieses Hormon, dieses Cortisol nicht genug.
Eh bien, pour les personnes épuisées, pratiquer un jeûne intermittent ou des jeûnes courts, par exemple, ou 20 heures de jeûne et 4 Also für genau solche Personen, die halt stark erschöpft sind, so eine Kurzzeitfasten hintereinander wiederholt oder auch dieses Teilfasten, wo man vielleicht auch mal 20 Stunden lang nichts isst und dann 4 Stunden, ne, so wie er das macht, einmal am Tag eine Mahlzeit und dann 20 Stunden lang diese Fastenzeit dazwischen. heures de nourriture par jour, par exemple, eh bien, ça va être un très bon moyen de pallier au déficit de production de cortisol. Das ist wirklich ein super Weg, um diese Unterproduktion vom Cortisol zu überwinden für eine gewisse Zeit, bis Le temps que leur système se régénère zu dem Zeitpunkt, dass das System sich regeneriert hat oder regeneriert, suffisamment pour qu'il y ait une production endogène de cortisol suffisante. damit das Cortisol wieder auch ganz normal produziert wird, intern und endogen, also intern. Sur du jeûne court, grosse augmentation du cortisol. Sur un jeûne long, il n'y a pas vraiment d'évolution. Also beim Kurzzeitfasten vor allen Dingen diese Cortisol wird in Schwung gebracht und beim Langzeitfasten eher nicht. Leptine et insuline, deux hormones qui régulent la prise alimentaire, eh bien, elles sont toutes les deux en chute libre. Bon, mais ça, c'est normal dans les deux cas, bien sûr, parce que ça signale au corps. Maintenant, il est temps de Also Leptin und Insulin, ja, sind beide für die Nahrungsaufnahme verantwortlich. Sind beide im freien Fall, ne, ist ganz normal, weil es wird ja keine Nahrung zugeführt, da braucht auch keine Nahrung absorbiert werden, aufgenommen werden. Im Gegenteil, es wird nichts gespeichert, es wird nichts aufgenommen, sondern es wird benutzt, das was da ist, die Reserven. stocker. Il n'est pas le temps de stocker. De toute façon, tu n'as rien à stocker, on ne te donne rien à manger. Il est temps de déstocker. Alors ensuite, sérotonine, hormone essentielle du système nerveux entérique au niveau Also Serotonin, ne, dieses Hormon, ist sehr wichtig für die Verdauung, für das Verdauungsnervensystem. des intestins, fonctionnement des intestins, participe à la relaxation des muscles lisses de l'intestin, participe Trägt dazu bei, dass sich die Verdauungsmuskeln entspannen, au péristaltisme intestinal et ainsi de suite. die Peristaltik vom Darm. Peristaltik, ne, ist die Muskelbewegung, die die Nahrung voranschiebt. Dans les deux cas, augmentation de la quantité de sérotonine. In beiden Fällen wird mehr Serotonin produziert, beim Langzeit- und beim Kurzzeitfasten. Là où on te donne des compléments à la sérotonine en permanence, ben avec un jeûne, tu as une augmentation de tes quantités de sérotonine circulante endogène. Also die Leute zum Beispiel, die immer so Serotonin-Zusatzpräparate bekommen, ja, bei einem Fasten wird es halt natürlich von innen aus produziert. Naturellement, tu n'as même pas besoin d'aller chercher Du brauchst keine Pille dafür. une pilule. Ensuite, hormones de croissance. So, dann die Wachstumshormone. Effet extraordinairement élevé d'augmentation de l'hormone de croissance avec le jeûne court. Also sehr, sehr krasse Produktion, Erhöhung beim Kurzzeitfasten, beim Langzeitfasten auch ein bisschen weniger. Le jeûne long, elle est moindre, mais elle est présente. Hormone de croissance qui participe à la synthèse protéique, à la construction de nouveaux tissus, de nouveaux muscles. Ja, verantwortlich für Proteinaufbau, Gewebeaufbau, Muskelaufbau. C'est pour ça qu'il y a autant de personnes qui pratiquent du sport à haute intensité, Und genau deswegen machen halt viele Leute, die halt Hochleistungssport betreiben, die haben dieses Kurzzeitfasten halt für sich entdeckt. Ja? du bodybuilding, de la musculation, Krafttraining, Bodybuilding. Qui veulent construire de la masse musculaire, qui utilisent de façon très intelligente Die alle Muskeln aufbauen wollen und die dieses Fasten auf eine sehr intelligente Art und Weise jetzt benutzen und sich für sich entdeckt haben. le jeûne intermittent pour permettre de construire et d'élaborer plus de muscles grâce à ce boost de l'hormone de croissance. Et Dank eben dieser Verstärkung dieses Wachstumshormons, was da produziert wird. ensuite, BDNF, Brain Derivative Neurotrophic Factor, donc facteur BDNF, das habe ich mal auf Wikipedia nachgeschaut, das ist was ziemlich Neues, Brain Derived Neurotrophic Factor, also das ist ein Wachstumsfaktor für Nerven, um neue Nervenzellen zu produzieren, herzustellen. Und bis in die 90er Jahre hin hat die Wissenschaft gedacht, halt, dass es beim Erwachsenen, dass keine neuen Synapsen mehr produziert werden können, ja, und dass die Entwicklung des Gehirns abgeschlossen ist. Das wurde jetzt aber widerlegt. Ja, also die Forschung hat herausgefunden, dass es möglich ist. Bei Singvögeln hat man das schon vorher gemerkt, aber auch bei Menschen. Der Mensch kann
sehr wohl sein Gehirn noch weiterentwickeln und neue Synapsen herstellen. Unter anderem dank dieses BDNF. Und musste mal auf Wikipedia nachschauen, da steht ein bisschen mehr dazu, ist schon interessant. Und außerdem, also die Erneuerung, Regenerierung des Gehirns, ne, also trägt halt auch viel dazu bei, wenn man das stimuliert, eben gegen Alzheimer und Parkinson und Chorea, Huntington und so. Und auch Schutz, ja, also es ist nicht nur neue Nervenzellen, die da produziert werden, sondern auch der Schutz vom bestehenden System. Neurotrophique, de construction neuronale, on va voir que c'est un facteur qui participe à la construction du cerveau, à la neuroprotection, hein, donc Schutz, quelque part au rajeunissement de votre fonction cérébrale. Dans un jeune court, il n'est pas vraiment touché, dans un jeune long, il augmente sacrément. Also das ist beim Kurzzeitfasten eher nicht so, ne, aber beim Langzeitfasten sehr gut, sehr starke Erhöhung. Donc d'où les effets cognitifs du jeûne long. Und daher auch diese kognitiven Effekte, also die geistigen positiven Effekte beim Langzeitfasten. On verra que pour le jeûne Merkt man ja bei mir, ne? court aussi, avec un jeûne sec, c'est plus vrai du tout. Avec un jeûne sec, même sur des jeûnes très très courts, on a des effets extrêmement favorables. Ja, und hier, also beim Kurzzeitfasten steht hier, dass es das nicht so ist, ne? Aber wenn es wiederholt hintereinander ist oder beim Teilfasten, beim längeren Teilfasten, so wie er das macht, ne? Er sagt ja, er isst immer nur einmal pro Tag und wenn ich das richtig verstanden habe, macht er das die ganze Zeit so, also ständig. Und dann ist halt dieses BDNF wird auch ganz gut produziert. Ja? Donc, ça c'était pour voir la différence entre jeûne court et jeûne long. Mais vous allez me dire, oui, mais quand arrêter le jeûne, hein? So, das war jetzt nochmal Zusammenfassung, diese Unterschiede. Aber jetzt wirklich zu der Frage, wann soll man mit dem Fasten aufhören? Parce que bon, tu peux te dire, ok, je vais privilégier le jeûne court pour favoriser ce côté un petit peu boostant. Je vais favoriser ce jeûne long pour favoriser plutôt le côté nettoyage profond. Also ja, ne, ich kann mich jetzt entscheiden, mache ich lieber kurz, weil ich will halt diese stimulierende Wirkung, diese belebende Wirkung, oder ich mache es eher lang, weil ich will mich mal richtig entgiften. Aber in beiden Fällen, ja, wann soll ich aufhören damit? Mais même en jeûne long ou en jeûne court, combien est la juste mesure? Alors, je vais vous indiquer quelques signes essentiels qui vont nous permettre de savoir un petit peu où est-ce qu'on en est et où est-ce qu'en est notre corps par rapport au processus de jeûne. Also ich will euch hier mal ein paar Anzeichen geben, ne, die uns ungefähr anzeigen, in welchem Bereich bin ich denn jetzt? Also wo befinde ich mich bei meinem Fasten, in welchem Stadium? Alors, il est certain que si vous vous lancez dans un jeûne intermittent, par exemple, une demi-journée, globalement, les signes que je vais vous indiquer, normalement, n'ont pas lieu d'être. Hein? Also wenn er erstmal anfängt mit so einem Teilfasten, ne, eine Mahlzeit weglassen, dann gibt es normalerweise diese Anzeichen nicht. Et s'ils ont lieu d'être, ça veut dire que vous atteignez déjà la limite. Und wenn sie doch vorkommen, ne, dann heißt es, dass ihr schon an eure Grenzen kommt und avec un si petit jeûne, et c'est qu'il faut d'autant plus jeûner, mais en y allant progressivement. Und das heißt einfach nur, dass ihr eben mehr fasten müsst, aber schrittweise, ja, also klein anfangen, wenig anfangen, dann Pause machen und dann wieder neu anfangen. Sans dépasser la capacité adaptative. Ohne dabei die Anpassungsfähigkeit des Körpers zu überschreiten. Also kleine Stresssituationen, ja, aber nicht zu viel Stress. Ja, sonst ist es dann wirkt es eher negativ. Il y a un seul signe qui doit nous alarmer et nous faire dire, ok, là, il faut absolument arrêter le jeûne, quel qu'il soit. Es gibt ein einziges Signal, das uns anzeigt, Achtung, Alarm, hier müsst ihr unbedingt das Fasten beenden. Ce signe, c'est l'arythmie cardiaque. Das sind Herzrhythmusstörungen. En effet, les contractions cardiaques sont régulées par la production d'adrénaline et de noradrénaline. Also der Herzrhythmus ist unter anderem wird auch reguliert durch das Adrenalin und Noradrenalin. Par les glandes surrénales qui se situent ici au-dessus de nos reins. Et quand on commence à avoir une arythmie cardiaque, accélération, ralentissement. Also wenn es so eine Herzrhythmusstörung gibt, wo es immer wieder beschleunigt und sich verlangsamt. Alors, pas simplement un petit coup ton corps accélère, hein, parce que. Das bedeutet aber nicht, ja, dass wenn jetzt mal dein Herz kurz ein bisschen beschleunigt. Une petite accélération cardiaque, ça arrive tout le temps en cours de jeûne, c'est das kommt die ganze Zeit vor dem Fasten. Vraiment pas très grave. Mais là, pendant un bon moment, das ist nicht schlimm, aber wenn es wirklich länger dauert. Ton cœur accélère, puis ralentit, accélère et ralentit.
es beschleunigt, es verlangsamt, es beschleunigt, verlangsamt. C'est même pas de la tachycardie dans lequel il y a une accélération du cœur. Selbst Herzrasen gehört nicht dazu, ja, wo sich das Herz mal beschleunigt. C'est vraiment arythmie. Ça commence à taper dans tous les sens. Sondern es ist wirklich unregelmäßig. Ja. Es geht in alle verschiedenen Richtungen und es gibt überhaupt kein erkennbares System mehr. L'impression que tu as ton cœur qui va te sortir de ta poitrine. Du hast den Eindruck, dass dein Herz aus deiner Brust rausspringt. Ça signifie que le système arrive aux limites de sa capacité adaptative. Das bedeutet, dass dein Anpassungssystem wirklich dass es wirklich an die Grenzen seiner Anpassung, dass dein System an die Grenzen seiner Anpassung gelangt ist. À ce moment-là, la logique et la sécurité voudraient. Ab diesem Moment möchte die Logik und die Sicherheit will, dass du aufhörst mit dem Fasten. Dann muss man das auch anerkennen. Ou veut, je dirais même, qu'on cesse l'expérience. Là, le corps te signale, je n'en peux plus. Ça, Der Körper sagt, ich kann nicht mehr. Ça, c'est le signe absolu. Arythmie cardiaque égale, allez, on va faire une tête de mort, avec deux os qui se croisent. Voilà. Bon, j'ai jamais fait de dessin dans ma vie, hein, donc vous m'excuserez. Voilà, arythmie cardiaque, ça, attention, attention, attention. Il faut savoir s'arrêter à ce moment-là. Ensuite, Hier muss man verstehen, dass man aufhören muss. le reste, ben, ça va être à ton bon vouloir. Alles andere hängt von deiner eigenen Entscheidung ab. Quand arrêter un jeûne, ça va être quand tu veux. Et bien alors tu vas me dire, oui, mais et si je... Wann willst du dein Fasten aufhören? Wann du willst. Solange es keine Herzrhythmusstörung gibt, gibt es kein anderes Symptom, was irgendwie gefährlich eine Gefahr anzeigt. On me met à vomir, par exemple, si je me mets à avoir des tremblements et ainsi de Wenn ich zum Beispiel jetzt anfange mit Brechen, ja, mich zu übergeben oder ich fange an zu zittern. suite. Il faut bien comprendre que tous ces signes-là sont des signes du processus de nettoyage qui se passe dans votre corps. Da muss man verstehen, das alles sind Symptome, die einfach nur anzeigen, dass der Körper gereinigt wird. Par contre, plus quelque part ce sera violent, plus ça signifie que vos organes émonctoriels, Auf der anderen Seite, je intensiver diese Symptome sind, desto mehr zeigt es an, dass eure Ausscheidungsorgane überlastet sind. c'est-à-dire les reins, les intestins, Das heißt Nieren, Darm, Leber, Lunge und le foie accessoirement, les poumons et la peau, Lunge und Haut elles sont d'une certaine manière débordées. sind überlastet. C'est-à-dire que la charge toxique qu'il y a à éliminer est parfois trop importante pour eux. Et Das heißt, die Quantität an giftigen Stoffen, die ausgeschieden werden sollte, ist eben zu hoch für die Ausscheidungsorgane. Et parce qu'elle est trop importante, ben ça va donner des symptômes qui sont parfois un petit peu inconfortables. Und weil sie zu hoch ist, diese Quantität, deswegen ist es ein bisschen unangenehm. Oder kann es sehr unangenehm sein. Mais on est juste dans une notion d'inconfort. C'est-à-dire Aber es ist eben nur die Idee von unangenehm. Ne? Es ist que moi nicht je connais des gefährlich. gens qui ont passé des jeûnes à vomir tout le temps du jeûne. Also er kennt Leute, die haben halt während der gesamten Fastendauer haben die erbrochen. Ne? Et vomissement, la plupart du temps, c'est de la bile. Ça signifie que leur foie était en train de se nettoyer à Und meistens, ne, wenn man dann abbricht, ist es Galle und das heißt einfach nur, dass sich die Leber reinigt und zwar auf Höchstgeschwindigkeit. vitesse grand V. Ils saturaient complètement et ils dégorgeaient littéralement. C'est pas confortable. Ils ont décidé d'aller au-delà. Das ist nicht angenehm, aber diese Leute, die haben sich entschieden, darüber hinauszugehen und weiterzugehen Et ils und sie haben damit eine gute Erfahrung gemacht. l'ont très bien vécu. On n'en meurt pas. Ce signe Man stirbt nicht davon. là est un signe inquiétant. Das ist genauso wie beim Brechen, ne? Alkoholvergiftung oder also leichte Alkoholvergiftung, dann bricht man es halt wieder raus. Tous les autres signes, Ist eher ein gutes Zeichen. que ce soit vomissement qui indique en clair que Abgesehen von den Herzrhythmusstörungen, alle anderen Anzeichen sind akzeptabel. Ne? Vomissement, Brechen, le foie se nettoie. Vomissement, diarrhée, die Leber reinigt sich. Ja? Abbrechen heißt, der Leber reinigt sich. ça peut arriver en jeûne. Diarrhée, c'est le côlon qui se nettoie la plupart Durchfall, ja, kann passieren beim Fasten. Das heißt, Mastdarm und Dickdarm reinigen sich. du temps. Céphalées, maux de tête qui sont souvent en lien avec un gros nettoyage au niveau des intestins.
Kopfschmerzen, ja, hat meistens auch was mit dem Darmsystem, Reinigung des Darmsystems zu tun. Douleur au rein, douleur au foie, douleur Nierenschmerzen, Leberschmerzen, au poumon, douleur diffuse Lungenschmerzen und alle möglichen Schmerzen im Körper passiert die ganze Zeit. dans l'organisme à différents endroits. Ça signifie simplement que la vitesse d'élimination est inférieure à la vitesse de détoxification. Das heißt einfach nur, dass die Ausscheidungsgeschwindigkeit von den Giftstoffen niedriger ist als die Entgiftungsgeschwindigkeit. Also das erklärt er jetzt Vous savez, j'en parle souvent dans mes vidéos et dans mes cours. in seinen anderen Videos und in seinen Kursen erzählt er oft davon. Il y a vraiment deux phénomènes. Détoxification, c'est l'organisme Es gibt diese zwei Phänomene. Ne? Auf der einen Seite haben wir die Entgiftung. qui remet en circulation les produits toxiques qui étaient stockés. Das heißt, die Organe, die Giftstoffe die ganze Zeit abgespeichert hatten, jetzt durch das Fasten, weil sie halt durch das Adrenalin und Noradrenalin wieder richtig funktionieren und durchblutet werden. Jetzt werden die ganzen Giftstoffe wieder ausgeschüttet. Also nicht aus dem Speicherstadium werden die wieder ausgeschüttet und in Umlauf gebracht im Körper. L'ancien, Das ist die Entgiftung. là tu fais une pause, tu fais un jeûne, donc l'organisme se dit hop, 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 chouette, je vais pouvoir Ja, ne, weil du eine Pause machst, sagt sich der Organismus, ah ja, super, cool, jetzt geht's los, jetzt kann ich das alles wieder raushauen. me mettre à nettoyer. Il se met à nettoyer, donc il remet en circulation. Et ensuite il y a l'élimination, sortie dans le milieu extérieur. Si la Und dann kommt eben die zweite Phase, die Ausscheidung. Ja? Das ist aus dem Körperinneren raus muss. Also einerseits die Entgiftung, andererseits die Ausscheidung sind zwei verschiedene Sachen. détoxification va plus vite que l'élimination, à ce moment-là, tu Und wenn eben die Entgiftung schneller vonstatten geht, als die Ausscheidung vonstatten gehen kann, weil die Organe eben nicht so leistungsfähig sind im Moment, as ce qu'on appelle une crise d'élimination. dann kommt es zu einer, er nennt das Crise d'Elimination, eine Ausscheidungskrise. Ja? Also die halt einhergeht mit solchen Symptomen wie Abbrechen, Durchfall und so. Donc tout ce qui n'est pas arythmie cardiaque va rentrer dans le cadre des crises d'élimination. Also alles, was nicht Herzrhythmusstörung ist, gehört zu dieser Ausscheidungskrise dazu und ist ganz normal und natürlich. Et dites-vous que, alors, l'intensité peut être trop forte pour vous, et c'est vous Und sagt euch, ja, die Intensivität von diesen Symptomen, die kann eben für euch persönlich kann die zu krass sein. Ja? qui fixez la limite. Là, tu Dann entscheidet ihr über die Grenzen. Ne? Wenn es euch zu viel ist, dann hört ihr halt auf mit Fasten, macht eine Pause. dis, oula, pour moi, c'est trop. Là, j'ai commencé à vomir, je me sens pas bien, j'aime pas ça, ça m'inquiète. Ja, Mist, jetzt fange ich an mit Brechen, das ist zu viel für mich, das beunruhigt mich. Dann hört auf. Je mets la limite. Ça, c'est à toi de placer la limite. Du entscheidest, wo deine Grenzen sind. Mais sinon, ce ne sont que des signes de nettoyage. Aber ansonsten kann ich euch beruhigen, es sind nur Zeichen der Reinigung. Et ce nettoyage va dans un sens, c'est le meilleur. Oui, Und diese Reinigung geht in eine gewisse Richtung und das ist die bessere Richtung. parce que tu es dans un processus qui s'appelle le jeûne. Le jeûne est un processus inhérent au corps. Das ist, weil du gerade in diesem Prozess bist, im Fastenprozess. Ne? Das ist ein Prozess, der im Körper fest verankert ist, der so natürlich ist. C'est un programme, c'est quelque chose qui est engrammé en toi, qui dit que chaque fois que tu t'arrêtes de manger, chaque fois que tu te mets au repos, Dieses Programm, was halt jederzeit abgerufen wird, wenn du dich in eine Ruhephase begibst, also wenn du fastest und eine Ruhe hast. ton corps, parce qu'il est vivant, et parce Deswegen, weil dein Körper ein lebendiges System ist, wird dieses Programm dann abgefahren. que c'est sa nature de vivant, va aller vers le meilleur. Donc, Es ist die Natur des Lebendigen, ne, diese Homöostasis, zu einem harmonischen Zustand zurückkommen zu wollen und mit diesem Programm will er das eben erreichen, der Körper. Ein harmonischer, sauberer Zustand, ein reiner Zustand. donc tout ce qui se passe, ça va vers le meilleur. Par contre, je répète bien, Und alles, was passiert, diese ganzen Symptome, ist halt für das Gute, ja, pour le meilleur, für das Beste. l'intensité, la difficulté, le caractère spécial des symptômes qui peuvent arriver peuvent Aber die Intensivität, ja, diese Unbequemlichkeit, dieses Unbehagen, te déstabiliser et te faire t'arrêter. das kann dich eben destabilisieren oder beunruhigen und deswegen kannst du ruhig auch aufhören. Das ist schon in Ordnung. Et c'est pour ça que, à part l'arythmie cardiaque, la deuxième indication qui doit nous faire arrêter le jeûne absolument, c'est la peur. Und deswegen
Abgesehen von den Herzrhythmusstörungen gibt es noch ein zweites Anzeichen, was dir dann anzeigt, dass du aufhören solltest oder kannst. Das ist eben die Angst, la peur. Mais la peur, pas une peur irrationnelle. Aber es ist keine irrationale, keine unbegründete Angst. Hein? La peur face à des symptômes que tu ne comprends pas, que tu ne maîtrises pas et que tu... Sondern eine Angst vor diesen Symptomen, die du nicht kennst und die du bis jetzt noch nicht beherrschen kannst. Tu n'as pas envie de traverser. Et Und wo du keine Lust hast, da durchzugehen. tu as parfaitement le droit. Mais Natürlich darfst du das. voilà vraiment les deux signaux. Tout le reste, hein, Das sind die zwei einzigen Anzeichen, ja, Herzrhythmusstörung und Angst, die dir signalisieren, aufzuhören. Alles andere ne sera que symptôme de détoxification et élimination en sachant sind eben Entgiftungs- und Ausscheidungssymptome. que plus la symptomatologie est forte, plus ça veut dire simplement que l'élimination n'est pas assez soutenue. Alors la logique voudrait Und je stärker diese Symptome sind, desto ist das ein Zeichen dafür, dass die Ausscheidung nicht genug unterstützt ist. que si à un moment tu te dis voilà, il y a trop de symptômes, j'y arrive pas, Und wenn du dir jetzt sagst, es sind zu viele Symptome, es ist zu krass, so unangenehm, dann tu fais une pause, tu sors de ton jeûne, machst du eine Pause, dann gehst du raus aus dem Fasten. tu profites de quelques temps pour booster tes organes Du nimmst dir ein bisschen Zeit, um deine Ausscheidungsorgane wieder in Schwung zu bringen. éliminatifs. Il y a plein de vidéos sur le site Régénère pour ça. Er hat viele Videos schon dazu gemacht, ja, aber jetzt erklärt er das ein bisschen und hauptsächlich geht es dabei darum, die ganzen Organe zu entwässern. Ne? Es gibt verschiedene Präparate, also seine Firma hier in Frankreich, die heißt Régénérescence, aber du kannst alle möglichen Organe, gibt es so Pflanzenmischungen, ne, um was zu entwässern. Vous pouvez vous faire une cure par exemple du mélange aussi pure élimination chez Régénérescence, du mélange hépato chez Régénérescence, du mélange intestinal aussi, du mélange rénal pour les reins. Là vous allez avoir un pack là qui va vraiment vous drainer les émonctoires, faire travailler. Tu fais ça pendant 2-3 semaines, tu mets tout bien à plat, 2-3 Wochen so eine Entwässerungskur, ja, alles wieder alles ordentlich. tu boostes tes émonctoires de manière à ce qu'ils soient au top au niveau fonctionnement et hop, Du bringst deine ganzen Ausscheidungsorgane in Schwung und dann hopp, fängst du eben nochmal an, fängst du dein Fasten wieder an, ja, und guckt euch diesen Ausdruck an. et tu repars pour un petit jeûne. Et là tu Ja, und dann nochmal ein kleines Fasten und dann savoures le fait d'avoir un système émonctoriel qui fonctionne nettement mieux. Und dann wirst du dich echt darüber freuen, dass du ein Ausscheidungssystem hast, was wirklich besser funktioniert. Ne? Weil dann ist diese Ausscheidungsgeschwindigkeit höher und vielleicht genauso hoch wie die Entgiftungsgeschwindigkeit. Ne? Und dann gibt es eben nicht diese Krisen, dass es zu viel Giftstoffe im Umlauf gibt und die Ausscheidungsorgane nicht damit klarkommen, sondern es kann direkt ausgeschieden werden, was aus den Zellen in Umlauf gesetzt wird, und es gibt eben diese Krisensymptome, Ausscheidungskrisensymptome gibt es dann eher weniger. En cours de jeûne, vous pouvez aussi vous soulager. En fait, vous faites ce que vous voulez. Souvent, on me dit, ouais, mais est-ce qu'en jeûne, on peut faire ceci? Ja, es gibt noch andere Möglichkeiten. Ne? Während des Fastens kann man das auch erleichtern. Die Leute fragen ihn immer, ja, was kann ich jetzt beim Fasten machen? Und er sagt aber, beim Fasten, das ist ein großes Prinzip, ja, und du kannst es anpassen und du kannst machen, was du willst beim Fasten. Fais ce que tu veux. C'est toi qui fixes les règles. Le jeûne est un principe. Tu prends ce principe et tu l'appliques à ta vie. Vous pouvez Du passt dieses große Prinzip des Fastens an dein Leben an. pratiquer les lavements en évacuant beaucoup de toxines. Wir können zum Beispiel Einläufe machen. Ne? Durch die Einläufe werden viele Giftstoffe aus dem Darm ausgespült, und das erleichtert die Arbeit vom Darm, aber auch von den ganzen anderen Ausscheidungsorganen. Par la voie colonique, va alléger tous les autres émonctoires. Vous pourriez même faire un sauna. Hein. Ihr könnt sogar Sauna machen, ja? Müsst aber dabei aufpassen, auf diese Herzrhythmusstörungen das Herz nicht zu überlasten. Aber Sauna erleichtert halt auch die Ausscheidung. En faisant attention à ne pas monter trop fort au niveau cardiaque. Vous pouvez faire des cataplasmes divers, cataplasmes d'huile de ricin sur le foie. Ihr könnt auch so eine Heilpflaster benutzen. Ne? Also Heilpflaster, ich habe gedacht, das sind Wadenwickel, aber nee, Kataplasmen sind Heilpflaster. Und zum Beispiel Rizinus-Heilpflaster, sagt er, ne? Foie sur les reins. Auf den Nieren. Vous pouvez faire des cataplasmes d'argile. Vous pouvez faire ce que vous Heilpflaster, Tonheilpflaster gibt es wohl. voulez, d'une certaine manière. Vous pouvez soulager avec toutes les techniques de soulagement émonctoriel que vous connaissez. Ihr könnt die Arbeit von den Ausscheidungsorganen mit allem Möglichen erleichtern, was es so gibt an verschiedenen Methoden.
Naturheilmethoden. Mais au final, dites-vous bien qu'à part l'arythmie cardiaque et la peur, il n'y a pas de signal qui devrait vous faire arrêter le jeûne. Aber letzten Endes sagt euch auf jeden Fall, dass außer Herzrhythmusstörung und der Angst gibt es keine anderen Signale, die euch anzeigen, dass man unbedingt aufhören muss. Seule votre expérience vous guidera. Et c'est pour Einzig und allein eure Erfahrung kann euch dabei führen und leiten. ça que je vous encourage à commencer dès maintenant, à commencer petit. Und deswegen, das ist auch der Grund, warum ich euch dazu ermutige, von jetzt an anzufangen, mit in kleinen Schritten. Ja? Einfach um zu experimentieren, um Erfahrung zu sammeln und um zu lernen dabei. Beim Learning by Doing. Ne? À y aller progressivement et à pratiquer Schritt für Schritt. le principe qu'on a présenté avec Pierre Dufraisse dans la vidéo sur l'hormèse. Augmenter la Schritt für Schritt eben nach diesem Prinzip der Hormesis. Hormesis, wie beim Sport, ne? Klein anfangen, Schritt für Schritt und sich langsam steigern. Angepasste Stresssituationen, kleine Stresssituationen, die eben dazu beitragen können, die Leistungsfähigkeit des Körpers Schritt für Schritt zu erhöhen. Was aber dann eben nicht mehr der Fall ist, wenn der Stress, die Stresssituation zu hoch ist, was dann eher alles wieder kaputt macht. Ja? Also wie im Marathonrennen, wenn man überhaupt nicht trainiert ist. charge progressivement de manière à permettre une bonne adaptation de l'organisme. C'est la logique. So kann sich der Körper Schritt für Schritt anpassen und trainieren und leistungsfähiger werden. Même. Et si vous respectez cette règle, à ce moment-là, vous n'avez rien à craindre. Und wenn ihr diese einfache Regel befolgt, ja, Schritt für Schritt und immer was angepasst ist an unsere Leistungsfähigkeit, dann gibt es überhaupt nichts zu befürchten. Aucun risque et surtout, Überhaupt kein Risiko. vous n'avez besoin de personne pour vous lancer des après. Und vor allen Dingen braucht ihr niemanden. Ne? Ihr braucht keine Überwachung oder ihr könnt es autonom machen. Ihr seid unabhängig Présent. Alors je vous souhaite une bonne régénération. von jetzt an. Also ich wünsche euch eine gute Regenerierung. Je vous remercie infiniment pour l'enthousiasme, pour tous les messages que je reçois. Unendlichen Dank für all diese Nachrichten, die ihr mir schickt, für diese Ermutigung Autour de cette série sur le jeûne. Bien sûr, rund um die Serie, die ich jetzt gerade wieder mache, diese Fasten. je ne peux pas répondre à tous les messages, à tous vos commentaires. Par contre, je les lis tous. Ich kann nicht alle beantworten, aber ich lese alle. Sur Facebook, sur YouTube, je les lis tous. Sur le site Régénère, je les Auf Facebook, auf YouTube, auf meiner Seite Regenär. lis tous. Je réponds à quelques-uns Ich antworte manchen, kommt drauf an, je nachdem wie es am Tag ist. Aber ich lese alle. en fonction des moments de la journée aussi, mais je ne peux pas passer mon temps devant l'ordinateur. Ja, aber ich kann nicht meine ganze Zeit vom Computer verbringen. Ne? Mais je vous remercie énormément, ça me touche extraordinairement. Aber vielen Dank für alles, das berührt mich wirklich außergewöhnlich. Dans le programme qui arrive maintenant, le jeûne sec, Als nächstes kommt nochmal das Trockenfasten und nochmal viele andere Sachen. qu'est-ce qu'il y a d'autre? Le jeûne sec, et puis de thématiques, vous allez voir, il y a encore toute une série. Je vous souhaite une bonne régénération. On se retrouve demain pour le jeûne sec. Gute Regenerierung und wir treffen uns morgen wieder fürs Trockenfasten. Ce ne sera pas le 4e jour, ça sera le 5e. Bonne régénération. Clap de 5. Tag ist dann morgen Trockenfasten. Gute Regenerierung, also jetzt macht er nochmal die Endklappe und erzählt noch ein bisschen über die Werbung. Ja, mache ich jetzt nicht, ne? Auf Deutsch lohnt sich das nicht. Okay, also dann auch von meiner Seite vielen Dank und ich hoffe, das hat euch noch ein paar neue Elemente dazugegeben, eure Praxis des Fastens effizienter zu gestalten. Also dann viel Spaß. Tschüss.